Puppy. Puppy. P, A, P, Y. Puppy. Gib mir ein F. Gib mir ein R. Gib mir ein I. Gib mir ein E. Gib mir ein D. Gib mir ein I. Friedi. Gib mir ein M. Gib mir ein A. Gib mir ein M. Gib mir ein I. Mami. P, A, P, I. Papi. Was buchstabieren wir jetzt? O, M, A. Oma. Mal Opa auch buchstabieren. O, P, A. Opa. Buchstabieren ist super, ne? Oder? Frieda. Frieda? Frieda, gib mir ein F. Gib mir ein R. Gib mir ein I. Gib mir ein E. Gib mir ein D. Gib mir ein I. Friedi.